Ist schon wieder auf kurz zu brennen. Es dampft wieder so verrückt. Jetzt brennt es wieder. Oh. Lebensnotwendig. Damit bloß kein Gras reinkommt. So, wer will mitziehen? Ich? Nee. Sieht man immer noch wenig. Doch, komm. Das dauert jetzt sowieso, bis der kann. Ihr kriegt gleich 20 mehr. Oder mit auch noch mal eins. Komm.